Du, so, wie schaut denn aus? Kann ich den? Stufe 1. Haben wir irgendwelche Fähigkeiten? Kochrezept. Eine Ampulle, gell? Sehniges Fleisch. Ausrüstung haben wir nix, gell? Ja, pass auf, Heilung. Heilung könnt ma eigentlich auf die 6 legen. Almas Bestes. Legen ma da her. Die Brotzeit wirfen ma da hin. Fernkampfwaffen haben ma noch nicht. Rostiges Schwert. Ja gut. Das Klump muss ich bei Gelegenheit verkaufen. Damit ma ein bissel was verdienen. Chroma, ich bin zurück. Mit einem depperten Dolch. Ja, Mann. Ach so. Da ist der Ork wieder, gell? Geht gut. Hast du Melgans Dolch? Hier ist Melgans Dolch. Nun gut. Die erste Prüfung war auch die leichteste. Was ist die zweite Prüfung? Du musst zeigen, dass du Ivy beschützen kannst. Willst du gegen mich kämpfen? Nein. Am Bergweiher hat sich ein Schmuggler bereit gemacht. Vertreib ihn von unserer Insel und bring mir seine Waffe als Beweis. Das Tor zum Bergweiher ist verschlossen. Wenn ich den Schmuggler vertreiben soll, brauche ich den Schlüssel. Ja, das stimmt. Hier hast du ihn. Und jetzt geh. Ja, pass auf. Eine Stufe aufgestiegen. Jetzt hab ich da, pass auf, drei Fähigkeitspunkte. Und die kann ich investieren in Kampfgeist, Disziplin, Vitalität, Präzision, Heimlichkeit, Inbrunst, Gleichmut und Dominanz. Wenn ich mag. Kunstvolle Kombination. Ja, dann nehmen wir halt. Ach so. Das dazwischen hab ich noch gar nicht. Der Mod hätte ich schon bis da vorne. Kampfgeist. Adlerauge. Brauch ich für den Bogen. Allerdings hab ich noch keinen Bogen. Dann nehmen wir halt das da und wie schaut das aus? Ach so, der hat mir sagen, ab Stufe 3, oder? Ja gut, nehmen wir das. Geht gut. Was sagt er? Und dann wollt er jetzt zum Bergweiher. Der geheimnisvolle Schmuggler am Bergweiher. Ein Krimi. Ja, sieh du, ha? Ich wollte euch belauschen, habe aber nicht alles gehört. Was will mein Vater jetzt? Er hat mir den Schlüssel gegeben, den du mir sonst immer aus seinem Nachttisch klaust. Warum? Ich soll Diego von der Insel vertreiben. Das wird aber schwierig. Ich red mal mit Diego. Vielleicht fällt ihm was ein. Wie schaut denn aus? Der Diego. Moment. Eine dumme Angewohnheit, gell? Bissel absuchen. Das. Ja, ein bissel was findest du immer. Hey, do je. Meine Kräuter. Ja, pass auf, der Diego. Ah, da is er. Da bist du ja wieder, mein Freund. Was machen die blauen Flecken? Sind halb so wild. Na dann, willst du wieder trainieren? Würde ich gern, aber... Was aber? Groma hat mir befohlen, dich von der Insel zu vertreiben und ihm als Beweis deinen Säbel zu bringen. Tatsächlich? Wie kommt er dazu? Es ist eine Prüfung, weil ich Ivy heiraten will. Dann hast du ein Problem. Scheint so. Und was machen wir jetzt? Ich muss sowieso bald zurück nach Argan. Zeig mir, dass du was gelernt hast, dann gebe ich dir meine alte, schartige Machete für Groma. Weißt du, warum Groma dich loswerden will? Nun, mein Freund, er hat Schulden bei mir. Wahrscheinlich deshalb. Oder er wollte, dass du die Prüfung auf keinen Fall bestehst. Wird Groma den Trick mit der Machete nicht durchschauen? Ach was. Der war noch nie selbst hier. Schickt immer nur Oruk, seinen Diener, um Sachen von mir zu kaufen. Lass uns kämpfen. Hey, schau her. Der Diego, ha? Der haut immer noch drauf. Hammer Schaden gemacht schon, oder? Schaut so aus. Nicht schlecht. Ich geb auf. Du wirst langsam alt. Ja. Gibst du mir jetzt die Machete? Sachte, sachte, mein Freund. Erst zeigst du mir noch, dass du auch gegen jemanden bestehst, der es nicht gut mit dir meint. Gegen wen soll ich kämpfen? Wenn du dem Weg hier in Richtung Meer folgst, kommst du zu meinem Boot. Dort treiben sich ein paar Goblins rum. Die hauen immer ab, wenn ich komme. Und ich bin zu faul, ihnen nachzulaufen. Erledige sie für mich. Dann bekommst du die Machete. Ja gut, ich muss ein paar Goblins erschlagen. Bei der Richtung Meer. Pass auf, nochmal Kräuter. Was sagt dann do? Zutritt verboten. Warum? Da was herum? Geil, gell? Ja, pass auf, eine Höhle. Allerdings is da gleich mal zu. Selbstverständlich. Na, pass auf, Kassmesser. Ein paar Heiltränke. Braurezept für Almers Bestes. Her damit. Diego aus der Bahn. Was kann ich für dich tun? Ja, Mann, keine Zeit dafür. Muss zum Boot, die Goblins erschlagen. Pass auf, Goblins. Her, der Nupfi. Der Stärkung. Hallo, Goblins. Ich bin's widder, euer schlimmster Feind. Ha? Ganz ein gefährlicher. Vorsicht, angeschlagen. Die blöde Sau. Der Herr Häuptling, ha? Ja gut, das war's mit dem Häuptling. Eine Goblin-Keule. Rune der vier Winde. Schneller fortbewegen. Ja, pass auf, da is nix mehr. Dann kannt ich e bissel Bronze verdrungen. Ja, Mann, was hammer da? Eine Schildkröte. Zartes Fleisch, her damit. Auf Delikatessen steh ich. Eine kleine Perle. Der Goblin-Knüppel. Stärke 5. Ja gut. Bleib ich lieber bei der rostigen Axt. Du, sag einmal, die Rune. Keine Rune? Wo is die hingekommen? Da is. Hey, du hier. Ja, pass auf, Diego, wie schaut's aus mit der Macheten? Ich hab die Goblins erwischt. Sie sind tot. Jetzt, mein Freund, hast du bewiesen, dass du was gelernt hast. Halvin hat heute Morgen ein Schiff am Horizont gesehen. Meinst du, das sind die Myrtaner? Das kann schon sein. Glaubst du, sie werden uns angreifen? Dafür ist eure Insel viel zu klein und unbedeutend. Sie werden auf dem Weg zu irgendeinem Ziel auf Argan sein. Dort tobt schließlich der Krieg. Was kannst du mir über den Krieg auf Argan erzählen? Nun, mein Freund, als ich das letzte Mal auf Argan war, wurde Setarrif noch immer von Rhobars Truppen belagert. Aeson der Sechste hält seine Stadt, aber keiner weiß, wie lange er sich noch gegen die Myrtaner behaupten kann. Ist Setarrif der einzige Ort, an dem gekämpft wird? Nein, die Myrtaner haben ein zweites Heer in die Schlucht von Sorniara entsandt. Lord Gavan, der Bruder von Aeson dem Sechsten, verteidigt die Schlucht. Und auch dort wird gekämpft. Was für ein Mann ist Rhobar der Dritte? Früher, da war er ein großer Held, der auf der Seite Innos gegen die Avatare Beliars gekämpft hat. Heute ist er nur noch ein Schatten seiner selbst. Eine Krankheit hat ihn befallen und seine Seele verfinstert. Weißt du, was für eine Krankheit er hat? Nein, ich musste den König verlassen, kurz nachdem sie ausgebrochen ist. Den König verlassen? Heißt das, du warst einer seiner Krieger? Sein Berater. Was? Du warst der Berater von Rhobar dem Dritten? Wie kam es dazu? Und warum hast du den König verlassen? Das, mein Freund, ist eine lange Geschichte. Vielleicht erzähle ich sie dir eines Tages. Aber nicht heute. Dann gibst du mir die Machete? Ja, hier ist sie. Grüß Groma von mir. Ach nein, du hast mich ja von der Insel vertrieben. Okay, Leit. Jetzt hammer die Machete. Was sagt die neue Quest? Ganz ohne Bogen. Rede mit Groma und zeige ihm Diegos Machete. Hammer gleich. So, was is da los? Sind wir nicht grad dicht? Aber da, wer liegt? Pass auf, Knüppelzeig nemmen mer mit. Ja, das könne mer bestimmt verscherwen. Beim richtigen Händler.